Hallo und herzlich willkommen zu einer brandneuen Folge Trouble in Terrorist Town mit eurem Manulu. Mit dabei ist der Spanky, Jalla Spanky. Hallo. Der Rosti, Ciao zusammen. Der Neymay, Hallo zusammen. Der Sujoy, Hallo. Der Anju Hallo! Und der Saso. Ja, Und ich bin natürlich unschuldig. Natürlich, ich auch. Wie immer auch. Sujoy ist bei mir. Anu, Ja, bei mir ist Sasa Der Detektiv ist auch da. Wie ein Behinderter. Sa. Entschuldigung. Ich bin der Traitor und habe keine Waffe. Soll er mal abschießen? Der brauchst keine. Ich muss die andere. Schiessen. Oh, wo ist So, der das? Sasa. Ah, da null, okay. Ah, okay. Der Siu immer noch. Du, darf ich da Anju gerade umlassen? Ich wäre dafür. Ja, wieso? Ja, weil Ja, es sie hat ziemlich zugegeben, dass gemein sie ist, Traitor amigs. Und sie hat zugegeben, dass sie Traitor ist. Okay. Ja, voll, Mhm. Anschluss ist sicher. Ist ein halbes Geständnis, oder? Wo ist sie jetzt? Komm, wir legen sie um. Wo ist sie? Wo sind die überhaupt? Kappa. Ich Keine Ahnung, weiss auch die nicht. Map ist sau groß, ich habe Die keine ist Übersicht. mega gross, die Ich Map. kenn nur das Büro. Wo ist eigentlich dort? Nein, mehr. Anju, willst du nicht wieder rauskommen? Wieso? Ich bin Leute, die unschuldig. Tür, Ich hab eine Leute, die Leiche Tür gefunden. zu. Von wem? Nein, ist eine NPC-Leiche. So im Büro. Aha. Gott, ich sehe Mein auf der Map Gott, nicht. ich renne immer im gleichen Ort um. Ja, ich auch. Es geht mir genau gleich Ich im Fall. habe das Gefühl, ich. Ich komme ich zum anderen Flügel oder wo ihr sind oder so? Ja, ich würde da gerne mal weg Ah, da da. ist ein NPC, ja, da habe ich auch Die gefunden. Türen, die meisten Türen gehen Oh, da nicht. ist geschossen worden. Hab ich etwas gehört? Was ist das gewesen, Neymar? Oh, ich bin Detective! Hey, stehen bleiben! Der Neymar! Wo sind wir? Detective, ich habe ihn. Ah. Hey, dort hinten ist noch Achtung, jemand, Achtung, Achtung, hinter die dir. Anju hinter dir. Wow, Neymar. Was ist das denn? Ah, Wow, was ist das? der Saso hat gerade geschossen. Ja, Sasa geschossen. Und zwar auf mich. Was? Ich hab das nicht gehört. Oder bist du das gewesen? Bist du das gewesen? Was? Joy, Ja, mit Joy in dem Pumpgun. Fall. Du! Ey, ich bin ja mit Pumpgun in der Hand. Ja, das Ja. hat er mega gestreut. Gewechselt hat er sie. Irgendetwas ist mit Hey, also, ist jemand dagegen? Ich verschieße, ich habe verschossen. Er war Traitor gewesen. Stark. Ujoy. Ah, fuck. Yeah. Hey, aber ihr Ich seid, mein, Nein, das ist so Wer hat knapp mich jetzt verschossen von der Seite? Ihr seid Spezialisten im KOS-Befehl ignorieren. Ich sag, in der Ich ersten schiesse so Sekunde Ost, aber verschiesst sagt, er er mich. sieht mich. Er zielt auf mich, sagt Sasa, es ist der Sasa. Wenn ich auch nochmal Sasa sage, sage ich S, weil ich Jetzt gestorben bist du eigentlich schon tot gewesen, oder das zweite Mal Nein, gesagt nein, hast. nein. Ich habe extra nicht Sasa gesagt, weil ich gewusst habe, dass es Du bist am Sa sagen gesehen, wo du schon Ja, tot dann habe ich bist am dort Boden. gesagt. Aber während du umkehrst, darfst du gleich noch. Bei mir bist du schon tot gewesen. Nein, ich bin umgekehrt. Nein, nicht schon wieder. Ah, Fast hat's geklappt, hast du? verschwinde Ja, fast. einfach. Lauf, Spanky! Lauf! Renn, Schlampe, renn! Ah, Sasa ist von mir. Wow. Hey, hört auf. Lauf, Bei Ino. Spanks! Ino, bis es anders bewiesen worden ist. Oh, ich bin Ah, Detective, da noch geht's besser. weiter. Oh, steht vor mir. Innocent, innocent. Unschuldig, Traitor. unschuldig, unschuldig. Oh, Spanky, Hans ist schon wieder Traitor. Anulu. Darf ich kurz etwas Posti. fragen? Warum Ja. sehe ich meine Waffen nicht mehr? Ich Ah, den Bug habe ich vorher auch gehabt. Ich musste ausloggen und wieder einloggen. Tansch verfolgt mich, hä? Ja, logisch, Also, was kann hast ich, du das also Gefühl, wie dass du meinst du, zwei Wochen ein- und ausloggen, kann ich einfach kurz das Spiel beenden und wieder kommen? Laufen. Ja, einfach in dieser Runde wärst du nachher Zuschauer. Ja. Folgt mich hart. Da hinten sind aber noch andere Jungs. Achtung, Anu, Anu. der Nein, ich komme nicht in meine Richtung, ich komme nicht in meine Richtung. Es sind viele Leute auf einem Ja, Punkt. Ich geht bin weg. Spanky fixiert im Ja. Fall. Ich weiss nicht, Anschu. Ich bin der Spion Hey. vom Spanks. Wer hat Ja, da schön geschossen? Geschossen. Ich. Weggang weg, Spanky. Hey, May, Ich bin bist du unschuldig. unterwegs? Moment, ihr bleibt alle unten. Ich kann eh niemand verschiessen, ich kann ihn nicht richtig zielen. Okay, da geht's nicht Also, auf. Ich habe Aber das geschossen, ich bin dort. Ich habe es getestet. Dort. Spanky kommt auf mich zu, Spanky Post kommt ist auf mich zu. Ja, der Spanks immer im Visier. Das Keine Spanky hat doch geschossen, oder? Nein, Nur im Visier. Oh, Wow. Sie Wenn Sie das schon Ding geschossen schiessen. hat, wäre er tot. Wer hat Ja, so umgeschossen, oder nicht? Sofort. Der Siujoy schießen. Wacke, Oh, wieso? da Gott, ist. ich bin nicht, ja. Also ich log mich kurz aus, bis in der nächsten Runde wieder. Okay. Schau jetzt, es flüchtet er nämlich. Ja, weil Siujoy du ist- mich da der Siujoy eine ist- Hetzjagd willst machen. Irgendwie. Ich glaube, du bist es, ja? Der Ost ist Nein, da im das nicht. Kämmerli. Ah, wer ist da noch? Ja, Ganz ist würde bei ich jetzt mir. auch sagen. Mich Ganz ist immer noch bei mir. Sicher, Wie ich sie habe da immer im wegkommt. Visier, bis du den Fehler machst. Hey, was der Tür zutut, geht nicht. Jetzt geht's. Hör auf, so rum am Meiseln, du. Ja, und Detective bleiben. Spanky, hey. Bleib im Das Detektiv. ist ja gewaltig, du. Ich trau dir nicht. Ja, ich würde mir auch nicht trauen. Du bist Traitor, glaube ich, mit dem Siujoy. Ich bin immer Traitor, wenn du es nicht gecheckt hast. Mach jetzt noch so Ich ist immer Anti-Spanky dort. Traitor. Hör auf! Lauf da durch. Oh, da ist das Ding. Siu. Oh, Achtung! Da unten schießt Anschu, hast du gehört? Ja. Ah, Spanky! Da! Der Anu schießt! Nice. Wow. Das ist schnell gegangen. Ja, da haben wir auch die Sehr aufgeräumt. unerwartet. Sehr unerwartet. Anul und Werner? Jo. Ich? Ja. Ich denke, es ist wahrscheinlich der Siu. Aber eben, es ist nur eine Vermutung gewesen. Du hast mir auf dem Gewissen, Saso. Ich hatte Die nicht Tür- gewusst. Doch, weil du die Tür nicht aufgemacht hast. Du bist verdächtig gesehen. Der Hauptgrund, wieso ich unschuldig war, ist, weil ich einen Huge in der Hand hatte und gefunden habe, ich nehme keine andere Waffe. Das ist eine sehr interessante Ausrede. Oh, die Huge ist einfach scheiße, mit der kannst du zusammen. Das weiß ich schon. Das ist trotzdem sehr interessant. Du, das Büro Interessant. gesehen zum ersten Mal. Vergiss dich, Anschu. Der andere. Da ist jetzt Ja, oder? schon wieder am Arsch. Hart am Stalking betreiben. Alter, jetzt hör auf, Hey, die Tür hey. zu machen. Da hinten noch. Ino. Anu, Spanky Anu. Detective. Innocent. Vino. Und dann ist bei mir, Anu, komm mit mir, komm. Anu? Ich kann nicht viel machen, dann nur so einen Hutsch. Wer kommt da? Wer kommt da? Weißt du? Sasa. Anul. Okay, ganz viele Leute. Und Also ein wenn du DT. ein bisschen schlau bist, Spanks, bleibst du bei mir. Der Siu ist auch da unten. Ich weiss nicht, Anschu, wieso meinst du? Weil ich Du da bist noch kein Oh, ist die was los dort hinten? Also, du drehst niemals deine Flinte in meine Richtung. Ja, mal, wenn du schaust, ob du hinter mir bist, Bin schon, ja. hinter Weißt dir? du? Nein, du schaust nicht. Ich Oh. sage, ob ich da bin oder nicht. Du Also schaust nie. gut. Wow, weißt du? Wer ist das? Oh. Saso, Saso. Saso, gang weg. Gang ja, ist ja gut. Anschu, lauf mir nicht nach. Wieso? Darf er nicht verschießen, wenn er der Dings Traitor ist? Ich Das bin ist schon gut. Ah, oh, Hey, geh oh, weg! oh, geh stimmt. weg, Saso ist da wieder. Ich will Saso. runter, ich will runter. Oh, sie Ja, lebt noch. Ich bin im Sandwich. Ich glaub noch, ja. Stanschub manipuliert dich, sie will dich töten. Das ist Ju, Achtung! Siu Ja. ist, Siu ist. Ah. Wo ist Anschu, sie? schau weg. Ja, ich schaue schon weg. Oh, irgendjemand hat Regenbogenwaffe. Putzeli an, ja. Ja. Wer ist es da nicht in dieser Runde gewesen, ja? Der Name hat Anu bei mir. noch Pistole. Der Anschu ist meine Leibwache. He? Wenn ich fehle, dann. Und sie. Nein. Dann ist Oi. sie einfach böse. Was ist das gewesen? Hm? Wieso habe ich jetzt Schaden bekommen? Das ist passiert. Wegen dem Regenbogen. Anu, Ja, plötzlich hat es gemacht. Pft. Dann habe ich Schaden bekommen. jeder Einfach so. Regenbogenwaffe. What the fuck? Osti? Nein, mehr ist da. Anu hinter Oh, mir. weg, nein, glaub's mir. Warum? Bist es du? Nein, du bist es. Ja, glaube auch. Ja, und dann wechsel ich schnell auf Pistole. Nein, ich bin's nicht. Ah, dann nehme ich halt die Achtung, Shotgun. Dings. Nein, das Jujoy hat auch keine. Ja, das Jujoy hat die hure grusige 9-Cat-Waffe. Nein. Der Neymar läuft mir Ranu weg. ist wieder da. Mhm, habe ihn im Visier. Juju kommt, nein, kommt. Also das ist einfach ein SMG, der die Musik macht, oder wie? Oh, weißt du? Der Saso! Der Was ist die ganze ist Zeit mit weg gewesen. Ich habe euch noch gefunden. Ja, Da so. ja. Saso! Saso! Das musst du sicher grad Dings ausprobieren, die Waffe. Hat er ihn verwünscht? Nein, er ist immer noch nicht aufs Tod erklärt. Man nimmt ja die ganze Keine Zeit. Ahnung. Ja, die ganze Zeit die blöde Scheisse. Ja. Du, aber wenn wir da alle auf einem Haufen hocken, verwünschen wir ihn nicht. Oh, Ey, sorry. Sio, lebst du noch? Ah, Sasa hat die Hure Muschi gegangen. Verschießt, verschießt! Der Sasa Hunger. Okay. Ich habe ihn, glaub. Nice. Jawohl, ich habe ihn. Pierce Banks, ich habe gesagt, dass ich das mal nicht der Bösewicht bin. Du, aber dem, wer ist es denn noch? Was, Ich sie nur weiss noch. es nicht, aber ich suche. Hast du ihn bestätigt? Hast du ihn bestätigt? Er ist explodiert. Nein, Der muss jetzt noch der Name sein, wir sind nur noch mehr vier. Nice. Nein! Ich hab gedacht, ich mache ein Psychospiel mit Böse dem Name. Gang. Es hat doch richtig verwirrt die ganze Zeit. Das, Ja, das Dorfsteil, ja. ich finde das cool. Ich finde es auch Hammer. Ja, es ist lustig, ja. Extra nicht mehr abseits gegangen und has immer wieder ein bisschen laufen und geschaut, ob er zu mir kommt mit dem Radar. Ich hätte einfach so lange gesagt, Alo, bis sie mich suchen und dann auch alle nacheinander abknallen. Aber eben, hat nicht so ganz geklappt. Das ist zu viel Taktik wollen. Zu viel Psychoterror vorgehabt. Hallo. Das hätte können klappen. Grüezi. Ich hätte müssen länger laufen lassen. Vielleicht hätten mich gesucht dann. Hey, wait, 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 wait. Oh nein, nein. Ino, Detective. Ich bin unschuldig, so, Oh, sonst bei oh, mir. Oh, bei mir. Traitor! Nein, unschuldig. Wie? Er ist immer schön noch vor der Runde rufen, weißt du? Bis jetzt jemand euch abkaufen wird. Was? Wir innocent sind. Denk. Ich bin immer der Traitor. Ja, Ja, dann Ja, kann das da ist nehmen da. langsam. Future, Spanky, okay. Oh, hey, gang mag nicht mehr. I don't trust you. Hey, Sally Banks. Hallo. Kennst du den schon? Willst du mich nicht verschießen, Anschu? Oh! Ist Ja, Ich glaube, Sio. auf mich. Was? Ich bin da im Ecken gewesen. Eben. Ja, und das, ich glaube, hat etwas mehr angerührt. Also dich. Da, Disco, ja. Du, Hat das zieh nicht in meinen machen mit Rücken. mir, hä? Das ist nicht mehr. Spanks. Ja, Und Ja. das Future. Richtig. Anschu. Bei mir. Ich weiss, dass ich bei dir bin. Die anderen nicht. Einmal, die schmecken das. Spanky. Anulu. Peng. Also, Anschu da, hä? ich weiss. Ich weiß, ja. Ja, das ist Ja, ein schönes da ist oben. Ich sehe die beiden auch nicht. Nicht mehr. Nein, wer ist bei mir? Hey, du. Jetzt? Gute. Oh, Man schießt Schrotflinte. Noch einmal. Schon Anschu. wieder. Eben noch da. Da so? Ja. Oh, Sio ist es. Wow. That's you confirmed. Die Hanen. Für Sie. Ja, mit Detective verschossen. Scheiße. Nein! Schießt da noch. Okay, weißt du es? Wir sind's nicht Anschu, hä? Gut, Nein. confirmed. Gut. Spanky. Ah, das hast du auch nicht gesehen, okay. Mein Fehler. Wer ist es gerade verschossen? Der Falsche! Okay, der Osti, der Osti, der Osti, der Osti! Der Ah, du Osti bist- müsste es sein. Wieso verschießt du einfach den Aargauer? Bist du eigentlich wahnsinnig? Weil ich gemeint hätte, ihn gerade umgebracht. Da gibt ein sehr, sehr schlechtes Karma, einfach einen Aargauer umzubringen. Ja, ich. Na, das siehst du mal gewonnen. Ja, mit einem Opfer. Sorry, Opfer. Hey, nein, nein. Der Osti gemacht. Hey, Das ist sorry, Opfer Mann. gewesen. Gar Bist du nicht, das war unschuldig die ganze Zeit AFK gewesen. Ich bin unschuldig gewesen, ja. Ey, sorry, ey, ich bin einfach verschrocken, weil ich gesehen habe, ich habe einfach geschossen. Und du hast mich verschossen. Ich bin auch unschuldig gewesen. Ah, ist Also, der, du bist auch unschuldig gewesen. ist der Rosti gar Ja, nicht da? Da habe ich natürlich einfach abgedruckt. Ja klar, weil ich auf dich schieße, ja. Ich Ja. habe nichts gemacht, Osti. Hast du jetzt die ganze Ja. Zeit Und nachher verschiesst mich der Ding noch unschuldig. Hey, ja, Rosti? weil du mich verschossen hast. Nein, nachher nochmal einen. Ah, scheiße. Okay, Ja, Rosti der gar nicht Sasso da. hat Ja, das ist den natürlich nicht so fair. geschossen. Ja, weil ich gemeint habe, Assix gesehen. Das ist mein Fehler gesehen. Ja gut. Das ist eben lustig. Ja, Genau, wir zusammen einen. Hey, geht weg, ich will da wieder raus. Du bist nicht ganz dritt durch in einem Kämmerli, hä? Nur mit dir alleine, Tansche, nur mit dir alleine. Nein, Aber es nein, kann nein, der- nein. Aber es kann der Käme böse rauskommen. Natürlich, immer. Detective! Unschuldig. Okay, Unschuldig, also Anschlu ist bei mir. Anschlu ist bei mir. Anschlu. Anschlu ist bei mir. Wer ist Spanky. das? Danulu. Was, der Anulu? Hupt Was jetzt. bist du, oder? Was? Hey, ich tu noch ein bisschen doof. Was hast Thank du you, das Gefühl, Anschlu du bei kannst mich mir. so abhängen, Spanky, oder was? Probieren kann man's nicht, ja, oder? Also Was ist Spanky denn da hat noch? Anulu, Anschlu bei mir. Nicht Anulu. Wow, der ist geschossen worden. Geht raus. Anschlu ist immer noch bei mir. Ich hab es gehört, schießen, raus. Was raus? Ich hab es gehört, schießen. Also wir sind alle vorerst safe. Ich hab gemeint, ich hab es gehört. Oh, das ist Future da? Ah, sind alle zusammen. Alle du. Gut, Joeli. Welche dir Da ist da? Anulu. Was willst Ich du da war gerade im verparken? Kämmerli In den Nein, nein. Leichen, oder was? Was wollte ich? Okay, es sind doch keine Leichen rum anscheinend. Nicht? Ich habe noch keine gefunden. Der Osti müsste ja auch rum Hey. sein wieder. Wo ist Detective? Hilfe! Der Osti gekillt worden, hat einfach Anschlu. einen Free Kill geholt. Ja, Wo ist der Sherlock an? Der Der ist Sherlock. Wo ist der geradeaus Osti? Hat ist ob der Osti schon gesehen? Nein. Ja, da steht, Spanky, denke ich, der ist da irgendwo. oben. Weißt du, wenn du ein Komm mal, Traitor ist, ist Anschlu, das so lauf, mühsam. komm. Nein, das ist mir Da zu viel so da. bei mir, Das ist mir Anschlu zu bei mir. viel. Ich bin dort. Ich hatte die wieder. Oh, weißt Ja. du? Anulu. Da, da, Anschlu, Anschlu, Anschlu. Ja. Ich habe Die hat gesagt, mich ich bin immer gezielt. im Visier. Die hat aggressiv auf mich gezielt. Ja, du ich immer wenn ich dich sehe. Future bei mir, Future. Ich laufe auch ein bisschen an Ja, der du bist Anschlu ein hinten an. Detective. Da. Das ist... Ja, und es ist umso verdächtig, wenn mir jemand verschießt. Nein, das ist unnötig. Wo ist Ja, der ja, hast du Osti? manchmal gesagt. Ah, da noch ein bisschen Waffen, das ist gut. Ja, und Ist das? weg. Ich Warum will ist raus. das gut? Ja, Ich sehe schon, ist da bei mir. Ah. Ich habe nicht mehr reingefangen. Hau ab! Wo ist der Da ist Osti? das Hat ob der Osti Kriminelle. gekillt? Ich sehe es. Er ist kriminell. Er ist ein Böser. Er klebt mich einfach in die Ecke, so ein Klon. Du. Oh, wer ist das noch? Tanju. Du Was darfst denn jetzt. sonst? Ich will immer der, der das Banks ist. Immer der Nähe, dass ich abknallen, wenn es so weit ist. Anschlu ist Wo ist sicher sie? der Traitor. Ich bin ja immer Spanks, hast du schon vergessen? Shotgun. Nicht geschossen. Die Jujoy schießt und die haben verschossen. Er ist Oh, nein, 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 nein. Die haben Nein, nein, bestätigt, okay. die haben bestätigt. Nein, wir confirmed oben, er ist oben. Hat Anschlu noch verschossen. Der Böse. Oh. Irgendwie habe ich Schüsse gehört. Jungs, wer lebt noch? Yes! Nein! Ah, Mann. Tipptopp. Ey, aber Wer nein, ist jetzt mei, da du hättest drin? mich längst können umnieten. Chapeau. Gell? Chapeau, Chapeau. Du, ich lehre langsam von euch, weißt du? Ah. Auch wenn es nur langsam ist. Ja, schnell darfst du nicht sein. So. Hey, Alps ist nicht, das ist doch Ding vom letzten Mal, das Skigebiet, nicht? Ja, die Alps haben wir schon. Die haben wir schon. Ah, okay. Also, merci vielmals fürs Zuschauen. Ich hoffe, ihr seid beim nächsten Mal wieder dabei. Tschüss zusammen, merci. Ciao zusammen. Tschüss.